Germania auf dem Meere von Emil Faller Wir saßen so mehrweit zerstreut in der Welt, ein fahrend Volk Kolonisten. Wir bauten dem Fremden das wildeste Feld, schon froh, nur das Leben zu fristen. Wir saßen verwaist und beachteten kaum und glaubten, dich nie zu schauen im Traum. Germania auf dem Meere. Da hörten die Mär wir von wildem Kampf und deinen gewaltigen Siegen. Wir hörten, wie mitten aus Pulverdampf, eine neue Zeit dir gestiegen. Und wie deiner prächtigen Tannenholz, dich trug schon überall kühn und stolz, Germania auf dem Meere. Hai, schwieg da des Auslands spottender Scherz, bei deiner Gewehre knattern. Hai, regte sich froh unser deutsches Herz und ließen dein Banner wir flattern. Wir scheuten der fremden Grimm nicht mehr. Deine mächtige Stimme drang zu uns her, Germania auf dem Meere. Und wir riefen nach dir, gleich wie im Traum. O Mutter, lass dich bewegen. Komm, schaff uns ein Heim und schaff uns Raum, für dich hier die Hände zu regen. An ferner Küste, am fernsten Port, lass bauen die Söhne dir Hort an Hort, Germania auf dem Meere. Und siehe, nun kommst du, nun bist du da, wie flott deine Wimpel uns grüßen. O siehe hier uns Kinder von fern und nah, im Geiste dir alle zu Füßen. Wir küssen dein Kleid dir, du teure Hand. Wir küssen in dir unser Vaterland, Germania auf dem Meere. Zwar ist kaum entflogen dein Arr dem Forst, an fremder Küste zu nisten. Zwar schart er einst spärlich im neuen Horst, uns fahrend Volk Kolonisten. Doch hast du's begonnen, du hast's gewagt. Des sei dir heut jubelnd Dank gesagt, Germania auf dem Meere. Uns trieb einst der schaffende Zeitgeist fort, der Bildung Samen zu streuen. Er treibt auch und drängt dich von Ort zu Ort, dass wir deines Schirmes uns freuen. Bis dich eine blühende deutsche Welt als Mutter grüßt, die sie zusammenhält, Germania auf dem Meere. Drum jubeln wir heut deinen Taten zu, als einer Wende der Zeiten. Kühn galt es, nach langer Küffhäuserruhe zum harrenden Ziele zu schreiten. Und stolz nun erkennst du, wozu deine Macht. Zum Weltberuf bist du erst voll erwacht. Germania auf dem Meere. Versuch's Kühn galt es, nach langer Küffhäuserruhe zum ha되는 Taten. Dann kommst du erst mal auf dem Meere. Eper nicht, du bist du erst mal. Fohre nicht. Vöre nicht. Ich rückkeband es. Ich rückkeier. Bist du erst mal.